Aufnahme läuft. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Und heute machen wir euch mal mein Klassikerformat. Was du Anfang einmal hast gemacht. Ich habe schon einmal gemacht und absolut 10.000 Klicks. Ich mache nur noch das auf meinem Kanal, das ist das, was am besten läuft. Nein, heute machen wir Aldi versus Lidl und darum sind wir hier schon in der Asi-Umgebung beim Aldi Suisse und da gehen wir doch erstmal rein und gönnen uns das ein oder andere Produkt. Hinter der Kamera ist natürlich auch wieder Mark Galaxy. Man kennt den absolut zuverlässigsten YouTuber hier in der ganzen Schweiz bis Weihnachten. Jede Woche ein Video, oder? Habe ich gehört? Ja, das ist richtig. Ab heute gibt es jede Woche ein Video auf meinem Kanal zu 100%. Keine Ausreden, ich schwöre auf alles. Wirklich. Absolut zuverlässigster Mensch. Aber in dem Fall machen wir jetzt Aldi versus Lidl. Let's go. Also, hier im Aldi nehmen wir das erste Produkt, das wir werden vergleichen, nämlich Chips. Wir haben hier ganz normale Nati-Chips, Snack Fun. Man kennt es nicht mal. Man kennt es, oder? Und weißt du, was mich jetzt wundernimmt? Nein. Wie das Produkt eigentlich im Lidl aussieht. Hey, mir auch. Vielleicht, wenn wir schauen. Über den Swipe. Also, das Gleiche noch. Hier im Lidl, Krusty Krab Nati Chips. Ja, ich bin wirklich gespannt, aber jetzt würde ich sagen, gehen wir wieder zurück in Aldi, oder? So, wir sind gerade ganz spontan mit der Schokolade vorbeigelaufen, oder wie die anderen Leute sagen, Schoki. Ich sage Schokolade, beste Wort. Aber hier 49 Rappen, ich komme nicht nach, wieso was 49 Rappen schreiben. Ich muss ja 50 zahlen, checke das nicht. Aber ich wollte jetzt wissen, wie es im Lidl aussieht. Und dann sind wir zurück im Lidl, hier mit der Milchschokolade. Die kostet einfach irgendwie 2,29. What the fuck? Mir interessiert jetzt aber, wie es zurück im Aldi aussieht. So, wir sitzen zurück im Aldi und das da hier, das ist die Cola vom Aldi Topstar, man kennt's. 55 Rappen, easy billig und dann werden wir doch wissen, wie das Ganze im Denner, Im Denner. Beste Witz, im Lidl aussieht. So, wir sind zurück im Lidl und hier mit der Freeway Cola. Ich weiß gar nicht, wie viel die kosten. Also 55 Rappen, man kennt die Freeway Cola und jetzt geht's absolut ans Probieren von diesen Produkten. Aber wirklich absolut ans Probieren, oder? Absolut. Gut, let's go. Probieren wir mal die Produkte und testen sie auf drauf, wie sie schmecken. Ja. Also, da sind wir jetzt nicht bei mir daheim. Irgendwo hier im Greyerz. Im schönen Freiburger Land sind wir hier. Es ist wunderschön. Es ist wunderschön. Ah ja. Und jetzt haben wir hier einerseits die vom Aldi und die vom Lidl, die Chips. Wunderbar gute Chips, habe ich das Gefühl. Also Chips habe ich wirklich noch Erwartungen. Ja, also ich muss sagen, ich bin recht gespannt, wie die jetzt schmecken, aber ich würde sagen, wir fangen an mit dem Aldi. Mit dem Aldi Chips, oder? Du bist gespannt wie ein Bogen, oder wie? Laut dieser Verpackung ist wir ja eigentlich Fun haben beim Snacken von dem, oder? Wir haben absolut gespritzt, vielleicht ein bisschen. Sorry, ja, gespritzt. Sorry. Wir haben absolut gespritzt. Oh, jetzt habe ich die Chips nicht unten aufgetan. Nein, du hast letztes Mal gesehen. Du kennst den Lifehack, dass man Chips-Packungen im Kopf auftut, weil dann alles Gewürz oben ist. Ah, stimmt. Geschmack hat. Geschmack ist King, oder? Das sind eben Geschmack ist King. Das sind Milo so, first. Chips von der Aldi. Vom Aldi. Köstlich, schmöchtlich. Instant Reaction. Oha. Ja. Das ist noch gut. Hä? Ich bin mega fein. Richtig salzig. Ja. Also wenn ihr jetzt Zuschauer seid, die sagen, ja, nein, lieber zu wenig Salz als zu viel, das ist vielleicht nichts für euch. Man muss sagen, viel Salz und das ist ja crunchy as fuck. Ich muss wirklich sagen, hey, positiv überrascht von den Chips vom Aldi. Hä, wirklich mega nice. Mhm. Und die haben 50 Rappen gekostet? Nein. Ah, nein. Also, die sind verdammt fein. Also Aldi Chips. Also ich würde lieber neue Chips als alte Chips. Nein, also können wir, aber jetzt kommen wir zu den Lidl Chips. Zu den Lidl Chips, oder? Ja. Wer kennt sie nicht? Krusty Krab. Wer kennt sie nicht? Mhm. Weniger gesalzen. Ja, gibt instant weniger Geschmack. Muss man ehrlich sagen, für das Nati Chips sind, schmecken sie noch recht wenig. Nati Chips sind ja sonst ehrlich recht simpel. Ja, aber die sind... Aber die sind ein bisschen... Es schmeckt mir noch zu wenig. Aber sie sind gleich nicht schlecht. Also, nein. Der Knackpunkt, der ist gut. Ja, aber ich muss sagen, Der gewinnt für mich also Aldi. Ganz klar, also für mich schon, weil ich bin schon ein bisschen salziger Dude, oder? Ich bin so ein bisschen, Ich bin aber auch recht häufig salty. Darum, Ich ja. droppe vorne immer in Salty Springs, oder? Also ich würde sagen, Snack Fun ist der absolute Winner hier in dem epischen Battle mit der richtig geilen Kulisse. Er hat aber wirklich mehr Fun gemacht zum Essen jetzt. Hat mehr Fun gemacht. Ja, es steht ja drauf. Es steht drauf. Ja, können wir doch gehen. Zur Schocke. Also, das ist Schokolade, wie du würdest sagen, vom Aldi. Hast du richtig gesagt? Schokolade. Ja, Schokolade, ja. Schokolade vom Aldi. Riquet. Riquet, man kennt sie, die Marke, oder? Das ist Aldi Schocke. Ich würde sagen, 3, 2, Eins. 1, Go. go. Es ist nicht schlecht. Von 50 Rappen ist noch gut. Das hat 50 Rappen gekostet. Also für das ist es absolut. Ja, aber das ist gut. Für das ist gut. Bewertung von 1 bis 10. Ja, am meisten. Man isst nicht mit vollem Mund, oder? Man isst nicht mit vollem Mund, Ja, ja. genau. Ja. Und meine Bewertung von 1 bis 10, 6 von 10. Warte, da kann ich mir gerade anschließen. Schon? 6 von 10. Jetzt bin ich gespannt auf die Lidl Schocke, weil vorher habe ich die Chips besser gefunden vom Aldi. Vielleicht sind die Lidl Schockis feiner. So, also, Lidl Schocke. Lidl Schocke, let's go. Aber vom Geschmack her Nimmt sich nicht viel. Nimmt sich nicht viel. Also vom Geschmack her finde ich es beide etwa gleich. Das ist nicht so geil. Ist es nicht die Welt. Aber es ist auch nicht schlecht, weißt du, es ist. So geil ist es nicht. Also, Ja, also beide Schockis in der Aldi und Lidl, also, 6 von 10. Ja, Kauft lieber. Cailler oder Lindt oder so. Ja. Jetzt bin ich aber gespannt auf Cola. Und jetzt habe ich schon ein bisschen Durst. Darum vergleichen wir jetzt mal die Colas. Freeway und Topstar. Also, Topstar Cola. Das dürfte eigentlich nur Der so. Cristiano Ronaldo. Genau, ich sage, es dürfte eigentlich nur Leute wie Ronaldo oder Messi oder so trinken. Nein. Komplett am Genießen. Er genießt aber, er genießt, oder er bewertet. Also, Ich würde sagen, der Genusspunkt. Also, was ich muss sagen, man schmeckt logischerweise, dass es Cola ist, oder? Aber für das, ich weiß nicht, wie viel Zucker drin ist wahrscheinlich, hat es recht nicht so einen süßen Geschmack. Also es ist nicht so süß. Also, Ah, ja. Also es hat halt ein bisschen weniger Geschmack als jetzt so das normale Coca-Cola, oder? Ja, schon mehr, viel weniger Geschmack irgendwie, ja, schon ein bisschen. Geschmackssache, oder? Teil haben es gerne, wenn es hure süß ist, Teil haben es gerne, wenn es weniger süß ist. Also ich würde sagen, Leute, die Coca-Cola nicht so gerne haben, weil es süß ist vielleicht das eine Option. Aber es ist irgendwie Aber es nicht ist jetzt auch nicht, Baba-mässig. es ist jetzt auch nicht so geil. Baba-mässig. Es ist wie bei allem bis jetzt, oder? Das ist einfach nicht so. Man kann sich schon gönnen. Oh, Chips, die Chips, die sind geil. Also, okay, Chips. Also nicht wie bei allem. Ach komm, vergesst euch, was ich alles gesagt habe. Ohne Scheiß. So, Okay. jetzt Freeway Cola, das dürfen nur Leute trinken, die täglich auf die Autobahn gehen, oder? Ah, drum, ja, okay. Schnell den Soundcheck machen. Oh ja, mo, satisfying. Oh, ja. Sorry. Wir haben absolut gespritzt. Gut, das gibt schon mal einen fetten Minuspunkt für Lidl. Aber vielleicht. Nein, Spaß. Freeway Cola, Geschmacksprobe hier. Keine Ahnung. Es ist genau gleich. Es ist nicht. Ja, ich weiß nicht, ich bin glaube nicht so ein guter Food Critic oder so, weil ich sage immer so, ja. Ich bin nicht mal wunder, was du dazu sagst. Vielleicht verstehst du, wieso dass ich sage. Irgendwie. Die schmeckt aber auch ein bisschen anders. Ein bisschen mehr Kohlensäure, habe ich das Gefühl. Nicht? Hm? Ich bin fast schon eingefrieren hier im Dezember, sitzen wir hier. Es ist fucking Dezember und wir sitzen hier ohne Jacke. Einfach draussen. Aber es geht noch, es geht noch. Geht noch, ist noch Die Finger krass, sind langsam am Einfrieren. Ja, du Und mit jetzt, der Cola. Ich habe noch Cola an den Fingern. Ich gehe schnell die Hände waschen im Fall. Ja, gönn dir. Schnell unten. Du kannst im Fall schnell dein Fazit oder so sagen. Ich komme gerade wieder. Ist gut. Ja, also hier die Freeway Cola, würde ich sagen 6 von 10, aber ich würde sagen, wenn ihr wirklich Cola wollt, dann kauft die Originale, habe ich das Gefühl. Also wirklich. 6 von 10 ist gut, oder? 6 von 10? Ja. Gut, ja, also Freeway Cola und Topstar Cola, beide irgendwie nicht so babamässig und es kostet beide, habe ich das Gefühl gehabt, 50 Rappen. Und was ich noch dazu muss sagen, das Endresultat der Preise war bei Aldi irgendwie 3 Franken für das Ganze und bei Lidl 3,60 Franken. Also ein bisschen teurer bei Lidl und ja. Und der Marc ist doch dann noch nicht am Händewaschen und wahrscheinlich kommt er jetzt zurück und macht Eigenwerbung für sein Video, das er gemacht hat. Und ja, auf keinen Fall dort das Video auschecken, auf keinen Fall ihn supporten. Spaß beiseite. Genau das Gleiche habe ich auch gedacht, sagen, ich schwöre. Was hast du gesagt? Dass sie dieses Video so auschecken und dass sie dir auf jeden Fall so abonnieren. Kann ich nur so unterschreiben, das hast du sicher genau so gesagt. Ja. Gut, ja, merci vielmals, dass ich da dabei sein. Das war eine Ehre gewesen, Es oder? war wirklich eine Ehre gewesen. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst doch eine positive Bewertung da. Das ist komplett kostenlos, genauso wie das Abonnement. Und die Glocke aktivieren, dann kommt ihr benachrichtigt, wenn das Video online kommt. Und die letzten Worte gelten jetzt hier im Megastar, im Cristiano Galaxus. Ja, nicht alles zu ernst nehmen, ich bin natürlich kein Star. Spaß, natürlich bin ich so.